Moin, meine Zielfreunde. Heute sind wir mal nicht alleine. Heute ist noch der Simon da. Und zwar machen wir mal wieder einen Soundcheck. Hoffentlich ist der Soundcheck von dem Wind jetzt nicht so heftig scheiße. Und zwar, wir werden das heute machen. Einer hat ja in den Kommentaren geschrieben, dass wir den Auspuff ab dem Krümmer alles abmachen werden. Das machen wir heute. Und dazu haben wir hier noch eine Mofa. Da werden wir mal einen Vergleich machen, ob das lauter ist, wenn nur dieses Endstück hier ab ist, also nur von da bis da, oder ob es lauter ist von hier bis hier ab ist. Ja. Wir schauen uns mal kurz ab und dann seht ihr uns wieder. So ungefähr. Die Schilder haben wir schon mal losgemacht. Ausrüstung ist auch nicht mehr heiß und voll ins Bein gehauen. Warum filmst du das noch? Willst du das nicht drauf haben? Nee. Kannst du ja rausschneiden. Hier. Geh mal. Ich weiß halt nicht, wie man die aufbaut. Hier sieht man jetzt, bam, da alles ab. Die Stelle lassen wir dran, das ist jetzt nicht so wichtig. Ja, jetzt bist du dran, würde ich sagen, ne? Jo. Schaut mal an den ab den Scheiß. Die Mutter ist noch nicht ganz ab. Die musst du noch irgendwie da abbekommen. Das mache ich auch im Zeitraffer. Falsch rum. Jetzt ist er ab. Ja. So. Hier seht ihr nochmal. Da ist das Teil jetzt ab, Junge. Und jetzt bin ich aber echt mal gespannt, ob das jetzt so ein krasser Unterschied ist. Ich würde mal sagen, du fängst an, ne? Jo. Achso, und damit ihr es wisst, stell mal eine kleine Mofa hin. Jetzt wäre halt Mach jetzt mal. Sein Ständer ist ein bisschen abgebrochen. Hält jetzt super. Deswegen nicht wundern, dass er die ganze Zeit an seiner Mofa steht. Jetzt kannst du wieder runter machen. Ja. Dann schmeiß mal an den Scheiß und fahr mal los. Mach ich. Übrigens, wir haben das gleiche Kennzeichen, nur eine andere Nummer. Was ich eigentlich voll cool finde. Scheiß Wind! Aber hört sich echt schon sehr, sehr, sehr sexy an, ne? So dein Fazit dazu? Ja, also der ist schon recht laut. Ich denke mal, so ist das lauter, ne? Ich würde sagen tatsächlich, das ist lauter als das. Ja, dann testen wir es mal. Jo. Bereit? Ja.
Stunde. Finde ich auch. Wir können hier noch mal. Sprech mich. Wir können hier nebeneinander mal stellen. Ja. Und die eine anmachen und dann die eine anmachen. Damit haben wir den Vergleich. Ja. So, hier ist Ofen Nummer 1. Oh, den Ofen. Ofen Nummer 1, Ofen Nummer 2. Also Ofen Nummer 2 ist auf jeden Fall lauter. Also dieses Experiment, was der eine meinte, dass ohne ganzen Endtopf hier, also ohne das alles, dass es lauter wäre, das stimmt leider nicht. Aber wir haben gerade eben bemerkt, das könnten wir auch noch abmachen. Machen wir jetzt auch. Moin! Wir sind jetzt hier, filmen auf den Krümmer. Wie man sieht, ist da kein Krümmer mehr. Und zwar haben wir gesagt gerade, dass wir jetzt ein Testman machen, wie das Ganze ohne Krümmer ist. Wir hatten es eben schon an, um zu testen, ob es vielleicht unsere Ohren wegplatzt oder so. Aber das Endergebnis zeigen wir euch jetzt. Wir zeigen noch keine Reaktion, ob es heftiger oder hier nicht so heftig ist. Ja. Film mal ran an den Ofen. Und ich mache extra nicht so, weil da könnte sein, dass da Flammen rauskommen und nicht auf meinen Lack anbrennt hier. 3, 2, 1. Und wie ist deine Einschätzung Ich so? bin enttäuscht. Also ganz ehrlich, ich habe es nicht gedacht, dass es so leise sein wird. Wir dachten, wir müssen jetzt unsere Helme aufsetzen zum Ohrenschutz, aber nö, der scheiß Ofen ist einfach nicht lauter geworden. Ich kacke. Das ist ja sogar mit diesem kleinen Mini-Krümmer, ich weiß nicht, P2 oder so, ist es ja noch lauter. Aber ich habe jetzt echt erhofft, dass hier, weil das hier direkt aus dem Brennraum kommt, dass es direkt lauter ist. Arschlecken. Dann würde ich sagen, bauen wir den ganzen Ofen wieder zusammen. Fahren noch eine kleine Runde hier durchs Dorf. Ja. Bis gleich oder tschüss. Ach so, und Film auf die ganze Strecke hier. Wir sind hier auf einer abgesperrten Strecke. Nicht, dass ihr euch wundert, dass wir irgendwelche Leute belästigen. Film mal einen ganzen Kreis. Ein Coinhaus. Außer. Nee, das sage ich jetzt nicht. Ja. Würde ich sagen. Ja. Und hier sind wir gerade am Suchen, weil der junge Mann hier hat für seinen Auspuff da drin die Mutter verloren. Und jetzt wissen wir nicht mehr, wo dies ist. Und wir suchen gerade den ganzen Weg ab und wir finden rein gar nichts. Rein gar nichts. Ja, wir halten euch auf dem Laufenden. Bis gleich. Tschüss. Moin Moin. Hier, wie ihr seht, sind wir gerade wieder unterwegs. Nur an einem anderen Tag. Er hat auch eine super schöne Läufweste an. Und ich habe eine andere Mofa. Sondern eine Hercules Prima 4 auf eine 4S umgebaut. Mit Schlüssel, also für mich ganz neu. Ja, weil bei mir ist das gerade so, da ist der Schaltzuff gerissen, nicht? Ja, deswegen läuft sie nicht. Der Schaltzuff ist unterwegs. Und da wir uns gerade was zu essen holen wollten, nehme ich die. Und übrigens, das ist nicht meine, das ist eine Leihmofa, sag ich mal. Und ja. Dann fahren wir mal los, ne? Dann haben wir schon hier Zündung. Und deine ist ausgegangen. Meine ist an. Auch mit 2 Gängen hier. Hui.
Nochmal zum Fazit vom Vergleich. Auf jeden Fall ist die beige viel lauter. Also die von Simon, also mein Kumpane hier. Meine, die war dadurch viel leiser, als ich nur den Krümmer dran hatte. Ich weiß auch nicht warum, habe ich mir auch anders gedacht, aber ja. Ja. Diese Mofa hier, die hat auch ein bisschen mehr Dampf als meine. Kann ich euch gleich mal zeigen, indem ich es ausfahre. Habe ich den Benziner auf? Den Benziner habe ich zuge. Jetzt ist auf. Der braucht noch ein bisschen. Und zwar geht er gleich einen Berg runter. Und dann wird Gas gegeben, du. Und wundert euch nicht, wenn ich ab und zu nach unten schaue. Der Spiegel ist einfach nur nach unten gebaut und deswegen kann ich das sonst nicht anders sehen. Also wir geben schon mal Gas, dann warten wir gleich auf Simon. Oh, das macht so Spaß. Da läuft sie fast 50! Junge! Oi, 60. So schnell bin ich noch nie mit einem Mofa gefahren. Alter. Junge. Aufpassen, dass die Polizei jetzt gleich nicht irgendwo steht oder so. Dann halten wir hier mal kurz an, um auf die lahme Tüte zu warten. Oh, ist das geil. Oh, man. Ja. Das sieht so bescheuert aus mit seiner Jacke, ne? Na klar, sicher ist es ja, aber für mich wäre es, glaube ich, nichts. Oi! Ach, ich vergesse immer, dieses Zündschloss umzudrehen, ey. Übrigens, falls jemand fragt oder so, wir sind gerade in Hambergen, um uns was zu essen zu holen. Und zack, haben wir ihn schon wieder eingeholt. Das macht so Laune, dieses Teil, Alter. Ich würde sagen, dann war es das auch schon mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, bis zum nächsten Mal. Und tschüss, habt noch einen schönen Tag hier. Spaß.